شوف فيسبوك يوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نينو؟ طيب بارك الله فيكم. بسم الله والحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سلم كثيرا. ثم أما بعد، درسنا باللغتين العربية والألمانية، بارك الله فيكم. ودرسنا اليوم أولا بإذن تعالى سنبدأ بأحكام التجويد، وكما ذكرت أن سنبدأ بتحفة الأطفال بإذن تعالى، ثم سنأخذ آية، بارك الله فيكم. اليوم سنبدأ بسورة آل عمران، وسنأخذ بعض الآيات من سورة آل عمران، وثالثا بارك الله فيكم سنقرأ من سورة الرحمن، وبعد ذلك في مجال لطرح أسئلة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Unser Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch. Arabisch und Deutsch. Und heute haben wir erstmal, wir werden mit einem neuen Heftchen anfangen über die Rezitationsregeln vom Koran. Und zwar, das heißt Tuhfat al-Atfal. Weiß. Da sieht man nicht, was ich geschrieben habe. Kein Problem. طيب. Tuhfat al-Atfal, barakallahu fikum. Das heißt so. Tuhfat al-Atfal. Und zweitens, dann werden wir einige Ayat von Anfang von Sura 3, das wird Ali Imran, erklären. Dann drittens werden wir, barakallahu fikum, Lesung von Surat Ar-Rahman, von Surah 55. Und dann zuletzt gibt es die Möglichkeit, Fragen zu stellen. Das ist unser Plan für den heutigen Unterricht. Und heute haben wir versucht, gut in der Zeit zu sein. Barakallahu fikum, barakallahu khair. Natürlich 2020 haben wir gesagt, aber das werden wir nicht immer schaffen wegen des Gebetes. Wir beten erstmal 20 Uhr, 20 Uhr 5 ungefähr beten wir Isha-Gebet. Und da brauchst du, sagen wir, 10 Minuten, dann muss man alles vorbereiten. Das wird 20, 25, 20, 30, aber bitte 2020 bereit sein für den Unterricht. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns allen annehmen. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns Ikhlas schenken. Barakallahu fikum wa jazakum Allah khairan. Tayyib. Der Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch. Und wir machen das immer auf Arabisch und Deutsch. Und ich weiß, dass dies ein bisschen schwierig ist für die Leute, weil man viel Geduld zeigen muss, aber wer lernen möchte, muss auch viel Geduld mitbringen. Barakallahu fikum, sagt Lachen. Und wir zwingen niemanden, bei uns zu lernen, und wir zwingen niemanden, uns zuzuhören. Barakallahu fikum, sagt Lachen. Ja, barakallahu fikum, nahnu natakallam billughatayn, billugha al-arabiyya wa billugha al-almaniyya. وطبعا هذا الأمر يكون يصعب على الكثير من الناس، لأنه ما يكون عنده صبر، يعني وخاصة الذي ما يجلس في حلقات العلم وما يجلس بين طلبة العلم، ولكن الذي يريد يتعلم يجب، بارك الله فيكم، أن يتعلم الصبر. وأهم شيء في طلب العلم هو الصبر، ولذلك الذي يريد يتعلم يصبر و يتأنى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الإخلاص ويكون مخلصا لله سبحانه وتعالى في هذا الأمر. طيب، قبل ما نتكلم عن تحفة الأطفال، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، سنتكلم عن مسألة التجويد أو علم
أو فن التجويد. التجويد بارك الله فيكم هو التحسين، هو التحسين، وهو تحسين الصوت بقراءة القرآن بإخراج كل حرف من مخرجه وبإعطاء صفته. فهذا هو علم التجويد عموما. ولكن قال الناظم إن مبادئ كل فن عشرة، إن مبادئ أو مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمرة. إن مبادئ كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمر، وفضله ونسبة أو وقيل ونسبته، والواضع والاسم والاستمداد، استمداد والاستمداد حكم الشارع. مسائل، والبعض بالبعض اكتفى، ومن درى الجميع حاز الشرف. أنا أنصح الأخوة أن يتعلموا هذا، يعني يتعلموا دائما إن مبادئ كل فن أو كل فن عشرة، الحد والموضوع ثم الثمر، وفضله ونسبته والواضع والاسم والاستمداد حكم الشارع. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. إذن الأمور العشرة هي أولا الحد. الحد هو التعريف، يعني ما هو تعريف هذا الفن، وأنا أتكلم عن علم التجويد. فلغة، ودائما نحن لما نعرف شيئا في الشرع نعرفه لغة وثم اصطلاحا شرعا، يعني لما نستخدم مثل هذه الكلمة في الشرع، فلغة التحسين، لغة التحسين، واصطلاحا علم يبحث عن مخارج الحروف وصفاتها، وهو إعطاء الحروف حقوقها من المخارج والصفات، أو بمعنى آخر أنك تحسن نطق الحرف في المخرج وتظهر صفة هذا الحرف، يعني تأتي بصفة هذا الحرف. هذا بالنسبة لي التعريف. أما الموضوع، إن مبادئ كل فن عشرة، الحد قلنا هذا واحد، والموضوع يعني الموضوع هذا هو الكلمات القرآنية، كلام الله سبحانه وتعالى، يعني فموضوعه الكلمة، فهو يبحث أصول الحروف أينما وقعت، وبارك الله فيكم ينطق هذا حتى يتمكن القارئ للقرآن من النطق بحروف القرآن. وثمرته حفظ اللسان عن الخطأ في قراءة القرآن، حفظ اللسان عن الخطأ في قراءة القرآن. ثم بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا، فضله قلنا والموضوع ثم ثمرة، ثمرته تكلمنا عنها، فضله، فضل هذا العلم بارك الله فيكم، ويستمد الفضل، فضل هذا العلم هو أنه أنت لما تقرأ ترتل القرآن وتقرأ القرآن بالشكل الصحيح، فهذا من أجل العلوم، لا
لأنه متعلق بكلام الله سبحانه وتعالى. إذن فضل قراءة القرآن لأنه كلام الله سبحانه وتعالى. صرنا طيب. ثم بارك الله فيكم نسبته هو علم شرعي، علم شرعي. يعني إلى ماذا ينسب؟ لأي العلوم؟ إلى العلوم الشرعية، لأنه له علاقة. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. واضع هذا العلم ولا شك، بارك الله فيكم، من الناحية العملية منقول عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وعن جبريل عن اللوح المحفوظ، ثم تناقله بعد النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة والتابعون إلى يومنا هذا. إذن من الناحية العملية لا شك أنه كلام الله سبحانه وتعالى أي من عند الله سبحانه وتعالى. أما من الناحية القواعدية، يعني قواعد العلم كقواعد علم، قيل بارك الله فيكم أنه الخليل ابن أحمد، وقيل أبو الأسود، وقيل حفص ابن عمر الدوري، وقيل أئمة القراءة. أفضل نقول أئمة القراءة. الاسم اسمه علم التجويد. الاستمداد يعني من أين يستمد هذا العلم؟ بارك الله فيكم، من كيفية قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قراء القرآن بالأسانيد إليه صلاة ربي وسلامه عليه. حكمه، حكم علم التجويد، هنا انتبهوا. أما تعلمه، تعلم هذا يعني تعرف هذا كذا هذا كذا، هنا عندك إخفاء، هنا عندك إظهار، هنا المد الكذا، هذه الأمور، هذا أو مخارج الحروف تتعلمها، أنه مخرج هذا من هنا، وصفات الحروف، هذا همس، هذا كذا، هذا كله تعلمه فرض كفاية على الأمة. أي يجب أن يكون في الأمة من يبين للناس أحكام التجويد، ولذلك تعلمه فرض كفاية. وأما العمل به بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، فاختلف أهل العلم فيه. منهم من قال أنه فرض عين، يعني فرض على المسلم أن يقرأ القرآن كما أنزل، لقوله تعالى ورتل القرآن ترتيلا، أي جوده تجويدا. وطبعا الذي قال أنه إجماع العمل به، منهم من قال إجماع على فرضيته، يعني واجب عليك أن تقرأ القرآن بأحكام التجويد، هذا قول. القول الآخر بارك الله فيكم أنه سنة. لا شك من الناحية العملية أنه يجب أن تقرأ القرآن كما أنزل عن النبي صلى الله عليه وسلم، بالروايات. ولكن بارك الله فيكم أن نلزم كل واحد في الأمة أن مثلا أنه هنا يأتي بالإخفاء بمقدار كذا، ومراتب التفخيم ومراتب الترقيق وهذه الأمور، فلذلك يكفي أن يقرأ القارئ القرآن بأن لا يغير المعنى، ما يغير المعنى، ولا يكون اللحن في القرآن يعني الخطأ في القرآن ظاهرا. وأما إذا مثلا
إذا رق قراء إذا رق قراء وهي مفخمة هل نقول عنه آثم؟ أو إذا لم يمد في المد اللازم هل نقول عنه أنه آثم؟ فذاك الصحيح أنه سنة. أنا أعلم أنه سأنتقد كثير على هذا ولكن هذا مو كلامي وإنما هذا كلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى ونحن نتبع الشيخ في هذا الأمر. وطبعا في علماء قبل الشيخ تكلموا في هذا الأمر بارك الله فيكم جزاكم الله خير. وأما المسألة الأخيرة مسائله بارك الله فيكم هي قضاياه وقواعده الكلية قضاياه وقواعده الكلية. ما القصد في هذا بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا؟ القصد به أن هذا علم فيه مثلا أحكام النون الساكنة والتنوين أي مسألة فيندرج تحتها أحكام أخرى أحكام المد أحكام الراءات أحكام اللامات إلى غير ذلك. فقضاياه وقواعده الكلية التي يتعرف بها على هذا العلم بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. فمن طبعا من الأمور السهلة من الكتب السهلة والتي تلقاها والتي تلقيت بالقبول يعني الناس أخذوها وتعلموا عليها هذا الكتاب الذي هو عفوا تحفة الأطفال تحفة الأطفال للجمزوري بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وهو الناظم وسنتكلم أولا عن ذلك بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أولا نتكلم بالألماني طبعا بالألماني صعب صعب خير إن شاء الله. ها والله بدأ لازم أحد يساعدنا هنا في عندنا بروفيسور هنا قلت له أنا يوما قلت له يوما إذا تعلمت ألماني ف بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Wir werden heute mit Tuhfat al-Atfal anfangen. Aber bevor wir mit Tuhfat al-Atfal anfangen, Barakallahu fikum, Jazakumullah khairan. Übrigens, Atfal, sie sind Kinder. Und Tuhfa, das ist etwas, was sozusagen wertvoll ist. Wertvolles für die Kinder. Und auf jeden Fall, Barakallahu fikum, sagen Leute, bevor wir damit anfangen, wir werden etwas, was man lernen sollte, anfangen, Barakallahu fikum. Und zwar, man sagt in Wissen, wenn du nach etwas oder wenn du etwas lernen willst, und das ist eine Empfehlung, und dann fangen wir. Eine Empfehlung, wenn du etwas vom Wissen lernen willst, dann lerne, es gibt solche kurze Heftchen zum Beispiel oder es gibt solche wie Dichtungen von manchen Dichter. Das heißt, der hat etwas zusammengefasst in einer Art Gedicht und dann kannst du das so lernen und dann hast du die Grundlage dafür. Da gibt es zum Beispiel für Koranwissenschaft sowas, es gibt für Hadithwissenschaft sowas, es gibt für arabische Sprache sowas, es gibt auch dann für Rezitationsregeln sowas und eins davon ist Tuhfat al-Atfal. Und normalerweise
Man sollte schon etwas vom Koran gelernt haben, damit man Tuhfat al-Atfal lernt. Aber weil wir hier, ich denke nicht, dass wir so weit sind, wir so weit im Koran sind hier in Deutschland leider, dass man so viel sich mit Koran befasst. Wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil 'azim. Einige Muslime befassen sich mit der Bibel und mit anderen Büchern, damit sie diskutieren mit den Christen und mit den anderen, aber sie befassen sich nicht mit ihrem Buch, was Allah subhanahu wa ta'ala dem Propheten Muhammad zusammen offenbart hat. Und das ist das Wort Allah subhanahu wa ta'ala, das ist der Koran. Das ist traurig, aber jeder seins, wir können nur empfehlen und jeder muss für sich selber entscheiden. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg festigen. Auf jeden Fall, barakallahu fikum, man sagt, inna mabadi kulli ilmin ashara. Das bedeutet, die Grundlagen für jedes Wissen oder für jede Wissenschaft, für jede Kunst, und Wissen ist Kunst. Für jede Kunst, für jede Wissenschaft gibt es 10 Grundlagen. 10 Grundlagen. Natürlich, ich habe das jetzt nicht, wir machen das nicht wörtliche Übersetzung. Ihr wisst, wir erklären das oder ich erkläre das mit meinen Wörtern eher. Und ich habe keine Unterlagen jetzt, Übersetzung, da ich das mache. Deshalb tut mir leid, dass einige Leute da von mir nicht literarische Sprache bekommen. Meine Sprache ist für Baustelle. Alhamdulillah. Khair. Die Grundlagen für jede Wissenschaft sind 10. Sind 10. Das erste, das erste ist Al-Had, das bedeutet die Definition. Definition I oder E? E? Definition. So. Okay. Das heißt, wie definiert man dieses Wissen? Und zwar, man definiert dieses Wissen so, da sagt man erstmal, wir sagen, was bedeutet das sprachlich? Über welches Wissen reden wir? Über Tajweed. Tajweed. Tajweed bedeutet Rezitation des Korans, Lesung des Korans, aber was braucht man dafür? Du brauchst, dass die Entstehungsorte und Stellen der Buchstaben richtig. Du sprichst die Buchstaben in ihrer Entstehung, das heißt mit der Zunge oder Lippen oder Barakallahu fikum, Rachen und Kehlkopf und Brust. Da musst du das richtig machen. Und du sprichst auch die Eigenschaften die Buchstaben. Das heißt, du hast ein Entstehungsort für die Buchstabe im Arabischen und du hast eine Eigenschaft. Und beide richtig auszusprechen, das macht Ilm al-Tajweed. Sprachlich bedeutet Tajweed Tahsin. Tahsin bedeutet bessern. Besser machen. Bessern. Und in der Religion, das ist die Wissenschaft, die Wissenschaft, die sich mit Entstehungsorten der Buchstaben, die 29 oder 28, 28, bei manchen Gelehrten sagen, Alif und Hamza sind zwei Buchstaben, und bei manchen sagen, Alif ist nur eine Buchstabe, deshalb manche sagen 28, aber in Tajweed sagen sie 29. Aufpassen, Arabische Sprache hat 28 Buchstaben. Auf jeden Fall, die Wissenschaft, die sich mit Entstehungsorten der Buchstaben, die 28 oder 29 nach Tajweed Gelehrten, und die sich mit Entstehung und ihren Eigenschaften von dem Buchstaben. Das ist diese Wissenschaft, Ilm al-Tajweed. Vorsicht. Vorsicht. Was denken die meisten von unseren Leuten, wenn du heute über Ilm al-Tajweed redest? Glaub mir. Glaub mir. Und ich will jetzt niemandem Unrecht tun. Aber die meisten denken, Ilm al-Tajweed ist, dass du deine Stimme
dein Ton melodisch machst, Melodie, und dass du so und so, das ist die Sache. Die denken, wenn du singst, die denken, das ist Tajweed. Deshalb, der sagt, der hat Tajweed. Einer, der liest falsch, falsch. Die sagen, ach, aber seine Stimme, seine Art, weil die keine Ahnung haben. Wenige haben Ahnung. Auf jeden Fall, deshalb Vorsicht. Das geht nicht darum, dass du Koran mit Melodie liest oder dass deine Stimme schön ist oder dass du diese lang und nach oben und ich weiß nicht was, fünfmal wiederholst die Eier, damit du auf die Stelle bringst, Allah al-Musta'an. La hawla la quwwata illa billah. Deshalb barakallahu fikum. Nein, Ilm al-Tajweed ist, dass du gut liest, dass du deine Stimme schöner machst und dass du auch, aber wichtig ist, dass du diese Rezitation hast, indem du die Entstehungsorte der Buchstaben richtig bringst und die Eigenschaften von Buchstaben. Zweitens, hier schreibt er, sieht man nicht. Zweitens, Al-Haddu erstmal, das wird die Definition. Wal-Mawdu' das Thema. Mawdu' ist Thema. Welches Thema behandelt Ilm al-Tajweed? Das behandelt die Wörter und Buchstaben des Korans. Und Koran ist das Wort Allah subhanahu wa ta'ala. Deshalb, das ist eigentlich die beste Wissenschaft in den Islam, in den Wissenschaften, die über Islam sprechen eigentlich. Drittens, barakallahu fikum, thumma thamara. Das bedeutet, thamara bedeutet Früchte, aber das geht hier um Ziel. Was ist Ziel? Was ist das Ziel? Das Ziel von Ilm al-Tajweed ist, dass du den Koran richtig rezitierst, ohne Fehler. Ohne Fehler. Nicht, dass du Ha sprichst. Oder Ha sprichst. Oder Dad, dass du das Wa aussprichst. Das ist falsch. Deshalb, damit das Ziel ist, die Wörter und Buchstaben des Korans richtig auszusprechen, damit man auch richtig liest. Weil das, und du brauchst die arabische Sprache, ja. Du brauchst unbedingt die arabische Sprache. Beim Koran musst du Arabisch lernen. Aber welche arabische Sprache lernst du? Nicht Hallo, wie geht's? Kaifa haluka? Man anta? Nein! Du lernst die arabische Sprache des Korans. Viertens. Al-Haddu wal-Mawdu'u thumma thamara. إن مبادئ كل فن عشرة الحد والموضوع والشيء هو الحد والموضوع ثم الثمرة وفضله فضله أول شيء فضله وفضله وفضله الفضل ده بيت فوتسوك فوتسوك welches Vorzug oder welches, wenn du das lernst, was bekommt man, barakallahu fikum, sagt Allah khair? Al-Fadl. Das ist eine Wissenschaft der wichtigsten Wissenschaften im Islam. Also das ist Wissen, weil du dich mit dem Wort Allah subhanahu wa ta'ala befasst. Dann fünftens, وَفَضْلُهُ وَنِسْبَتُهُ نِسْبَتُهُ, das ist Zugehörigkeit.
Das ist zugehörig. Was ist die Zugehörigkeit? Oder Rang? Oder Rang? Das ist eine Wissenschaft, die sich mit den, das ist eine islamische Wissenschaft, das wird die sich mit Koran befasst und mit Lesung des Korans oder Zitieren des Korans. Lesung des Korans. Deshalb, das ist eine islamische, ein islamisches Wissen. Sechsten. Wadi'uhu, das bedeutet, wer hat das sozusagen gegründet? Der Gründer. Der Gründer, Barakallahu fikum, khairan, es gibt natürlich zwei Ansichten, oder zwei, sage ich jetzt, Barakallahu fikum, wenn wir das betrachten, zwei Betrachtungen. Erstens, der Koran war in der aufbewahrten Tafel, wurde in den untersten Himmel herabgesandt zu Beit al-Izza, Ehrungshaus, und vom Beit al-Izza wurde innerhalb 23 Jahren über Jibril a.s., Jibril, der Engel Gabriel, und dann zum Propheten Muhammad s.a.w. Und der Prophet s.a.w. hat das gelesen, die Sahaba haben das geschrieben, andere haben auswendig gelernt, dann haben sie weitergeleitet an Tabi'in und so weiter bis uns. Deshalb, Barakallahu fikum, die Gründung ist dann natürlich von Allah subhanahu wa ta'ala, weil das Wort Allah subhanahu wa ta'ala theoretisch über Jibril zum Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und zu seinen Gefährten, Gefährten von Gefährten zu uns. Aber wenn man die technischen Sachen betrachtet, das bedeutet jetzt, was meine Technik, indem ich sage, hier kommt ein Idgham, Ikhfa, diese Regeln, dann sagt man entweder, entweder war das Al-Khalil ibn Ahmed, Al-Khalil ibn Ahmed oder Abu al-Aswad al-Du'ali. Al-Du'ali. Und manche sagen Hafs ibn Umar al-Duri. Hafs. Aber damit will ich ja nicht sagen, der und der. Wir sagen am besten, das sind die Qurra, das wird, die sind die Koranleser. Der Name, siebten Name des Wissens, das ist Ilm al-Tajwid, das bedeutet Tajwid-Wissenschaft oder Rezitationsregeln des Korans. Al-Istimdad, achten, das bedeutet, woher hat man dieses Wissen bekommen? Vom Propheten sallam, von seinen Gefährten und von den anderen Gefährten. Das wird, wir können sagen, die Quelle. Wo ist die Quelle? Der Prophet sallam, seine Gefährten, Gefährten von Gefährten. Dann Barakallahu fikum, neunten, neunten. Urteil. Urteil dieses Wissens. Und das ist wichtig. Barakallahu fikum, dass man lernt. Dass man lernt. Dass man lernt. Das heißt zum Beispiel Med, Regeln, Ra, Regeln, Lam, Regeln. Dass man das lernt. Es ist kollektive Pflicht, für die Umma, Deshalb man sagt Fard Kifaya, Fard Kifaya. Das wird eine Pflicht für die ganze Umma. Einige von dieser Umma, von dieser Nation, von den Muslimen müssen sich mit dieser Wissenschaft befassen, müssen sich mit dieser Wissenschaft befassen. Aber jetzt kommt, und das ist das Wichtige, Barakallahu fikum, dass man es benutzt beim Lesen. Beim Lesen. Was bedeutet das? Das wird, wenn du das anwendest, die Anwendung beim Lesen. Es gibt hier
einige Gelehrten oder viele, die sagen Pflicht für jeden. Pflicht. Pflicht. Wenn du Koran rezitierst, dann musst du das so lesen, wie das herabgesandt worden ist. Und deshalb, du musst das richtig lesen. Das heißt, kein Fehler. Aber dies, barakallahu fikum, dass man Verpflichtung von den Leuten verlangt, du musst hier lang ziehen, hier kurz sprechen, hier machst du Idgham, Assimilation, hier versteckst du die Buchstabe. Ich meine, keiner von den Gelehrten hat das bestätigt, wenn du zum Beispiel jetzt kein Idgham machst bei Nun oder kein Med machst, dass du sündig bist oder dass du Sünde gemacht hast. Deshalb richtig ist, wallahu ta'ala ala wa alam, das ist Sunnah, das ist zu empfehlen, und da sollte man aber versuchen, wirklich den Koran so zu lesen, wie das herabgesandt worden ist. Aber richtig, dass man versucht und lernt, und deshalb sollte man den Koran richtig lernen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Ich vertrete diese Ansicht, das ist auch von Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala und von vielen anderen, zum Beispiel bei Al-Jazari. Bei Al-Jazari, barakallahu fikum, er hat gesagt, وَلَخْذُ بِالتَّجْوِيدِ حَتْمٌ لَازِمٌ مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمُ لِأَنَّهُ بِهِ الْإِلَهُ أَنْزَلَ وَهَكَذَا مِنْهُ إِلَيْنَا وَصَالَ. Da hat er gesagt, barakallahu fikum, hier Al-Jazari hat gesagt, wer Al-Quran nicht richtig rezitiert, hat Sünde begangen. Dann haben andere Gelehrten gesagt, Al-Jazari hat hier ein bisschen übertrieben. Deshalb haben sie das. Die haben gesagt, وَالْأَخْذُ بِالْقُرْآنِ حَتْمٌ مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنِ. Die haben das anders gesagt. Die haben gesagt, nein, wir können nicht sagen, Verpflichtung. Weil, überleg dir, jeder muss wissen oder muss das anwenden. Ja, zum Beispiel, wenn du sagst, man, du hast dann zwei Sünden hier begangen. Oder zum Beispiel die Buchstabe, sagst du ein bisschen nicht so richtig. Zum Beispiel anstatt wa, sagst du wa. Dann hast du eine Sünde begangen für sie. Deshalb, das ist Sunnah empfohlen, wallahu ta'ala ala wa alam. Und zehnten, barakallahu fikum, sagakumullah khair, zehnten, das sind, das Thema haben wir gesagt, aber Mesal, das sind bedeutet, die Fachgebiete dieses Faches sozusagen, das sind, barakallahu fikum, die allgemeinen Regeln zu lernen und die Anwendungen von diesen Regeln in Rezitation des Korans. Deshalb eine der wichtigsten Wissenschaften in unserer Religion ist, dass du das Wort Allah subhanahu wa ta'ala richtig lesen kannst. Und es tut mir leid, wenn ich das heute höre, dass einige von unseren Brüdern und Schwestern schon 10 Jahre oder 15 Jahre Muslime sind und bis heute können sie Koran nicht lesen. Ja, was hast du gemacht, 10 Jahre, 15 Jahre? Und wenn man behauptet, ich hatte keine Zeit dafür, tut mir leid. Es gibt genug, dass man lernen will. Wenn man lernen möchte, dann wird man das auch schaffen. Und deshalb, das ist aber jeder seins. Wir können niemanden zwingen. Barakallahu fikum wa jazakumullah khairan. Auf jeden Fall, das war nur ein Vorwort. Und jetzt kommen wir zu Tuhfat al-Atfal, barakallahu fikum. Aber ich sehe die Zeit, dass wir nicht so viel Zeit haben. Khair, inshallah, wir werden hier stoppen, vielleicht, aber damit wir etwas mitnehmen zum Lernen. Okay? Und das nächste Mal fahren wir mit Tuhfat al-Atfal. Auf jeden Fall, wir reden über die Person und wer das geschrieben hat und sowas. Aber, Yaqulu Raji Rahmati al-Ghafuri. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري
يقول راجي رحمتي الغفوري دوما سليمان هو الجمزوري الحمد لله الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود سميته بتحفة الأطفال Dann kommt dieses Wort تحفة الأطفال سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب Versuche mal mit dies für nächste Mal zu lernen. Barakallahu fikum, sagt mir lachen. بالعربي طبعا انتو اذا يقول راجي رحمتي الغفوري دائما دوما سليمان هو الجمزوري الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب بارك الله فيكم das was ich gesagt habe Jetzt übersetzen. Das ist derjenige. Ja, derjenige, der auf die Barmherzigkeit von dem Herrn, der verzeiht und vergibt, hofft, Suleiman al-Jamzuri sagt, Okay, das ist so, wenn wir einen Satz machen. Durcheinander, auf jeden Fall. Alhamdulillahi musalliya. Ich lobe, preise Allah subhanahu wa ta'ala, schenkend dem Propheten sallallahu alaihi wasallam und seiner Familie und die Nächsten Heil und Segen. Und danach diese An-Nazm, bedeutet Barakallahu, wie dieses Gedicht. Für diejenigen, die das wollen, bezüglich Nun, Nunation und Dehnung, Med. Ich habe das genannt, Tuhfat al-Atfal, von unserem Sheikh al-Mihi, Dhil Kamal, und das ist nicht richtig, was er gesagt hat hier, Dhil Kamal. Da sollte man das nicht sagen. Das wird der Perfekte. Der meinte der Perfekte in diesem Wissen. Der meinte nicht das allgemein Perfekte. Aber so sollte man nicht, der Vollkommene, sollte man nicht sagen. Ich hoffe damit oder ich bitte Allah darum, dass diejenigen, die lernen, dass sie Nutzen davon bekommen, den Lohn, dass Allah von mir das akzeptiert, und Huld von Allah subhanahu wa ta'ala. Das nächste Mal, inshallah, reden wir. Wer ist Al-Jamzuri, wer ist Al-Mihi, Dhil Kamal und was das genau bedeutet, damit wir dann anfangen mit Linnuni, Intaskun, Walid Tanwini, Arba'u, Al-Asal, an Yaqul, Arba'atu Ahkamin, aber Arba'u Ahkamin, Fakhuth Tabhini. Khair, inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullah khairan. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Und dann kommen wir zum zweiten. بإذن تعالى zum zweiten. أوف. خير. سورة آل عمران. بارك الله فيكم آل عمران. دي سورة 2 في هابن البقرة. لازم وش empfehle euch bitte als Empfehlung. Versucht mal, das zu lernen. Wir nehmen pro Woche ein Eier oder zwei Eier. Versucht das auswendig zu lernen. Nach einem Jahr, dann hast du vielleicht diese Sura zu Ende. Oder vielleicht selber, aber wir haben vielleicht 100 Eier gemacht. Nächstes Jahr 100 Eier, dann hast du Ali Imran. Und langsam.
الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. الله لا. الله لا إله إلا. الله لا إله إلا. الله لا إله إلا. الله لا إله إلا. هو الحي القيوم. هو الحي القيوم. الله لا إله إلا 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 هو الحي القيوم. ألف لام ميم. ألف لام. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا Ihr könnt so lesen und so lesen, okay? Allahu la ilaha oder Allahu la ilaha. Das kann man. So und so. Aber ich lese immer kurz. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu. نزل عليك الكتاب. نزل عليك الكتاب. نزل عليك الكتاب بالحق. نزل عليك الكتاب بالحق. مو ب بالحق. بالحق. ب بالحق. بالحق. نزل عليك الكتاب بالحق. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه. مو مصدد لا مصدي. مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه. وأنزل التوراة والإنجيل. وأنزل التوراة والإنجيل. وأنزل التوراة والإنجيل. خير إن شاء الله. ألف لام ميم. الله. Es gibt keinen إله außer ihm, dem Lebendigen und Beständigen. Er hat dir das Buch mit der Wahrheit offenbart, das zu bestätigen, was vor ihm offenbart war. Und er hat auch die Tora und das Evangelium als Offenbarung
herabgesandt. Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. لا يعلم معناها إلا الله سبحانه وتعالى. وذكر وذكر أهل التفسير الكثير من الآراء في ذلك، ولكن نقول الله أعلم. قالوا حكمة، في لا حكمة، قالوا إنه هذه هي حروف العربية، فتحدي لهم للعرب إنه هل تستطيع أن تأتوا بمثل هذه القرآن وهذه حروفكم؟ الله أعلم، نحن ما نتكلم في شيء ما نعلمه، فذلك الله أعلم. ألف لام ميم هي حروف مقطعة، حروف مقطعة في أوائل السور، وهذه الحروف المقطعة في أوائل السور بارك الله فيكم لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. كم حرف مقطع في أوائل السور؟ 14 مجموعة. أيوة نقص حلقة أيوة طار وين بخت الألف؟ ها؟ ها؟ طيب خير إن شاء الله، كل يوم تعالوا خير إن شاء الله. طيب الله لا إله إلا هو الحي القيوم، هو الله لا معبود بحق إلا هو، المتصف بالحياة الكاملة كما يليق بجلاله، القائم على كل شيء، نزل عليك الكتاب بالحق، نزل عليك أيها الرسول القرآن بالحق الذي لا ريب فيه، مصدقا لما قبله من كتب ورسل، وأنزل التوراة على موسى عليه السلام والإنجيل على عيسى عليه السلام من قبل نزول القرآن، لإرشاد المتقين إلى الإيمان وصلاح دينهم ودنياهم، وأنزل ما يفرق بين الحق والباطل، والذين كفروا بآيات الله المنزلة لهم عذاب عظيم، هذا يأتي فيما بعد، إنما أنزل التوراة والإنجيل. إذن افتتح الله سبحانه وتعالى سورة آل عمران بارك الله فيكم بالإخبار بألوهيته، وأنه الإله الذي لا إله إلا هو، الذي لا ينبغي التأله والتعبد إلا لوجهه، فكل معبود سواه فهو باطل، والله هو الإله الحق المتصف بصفات الألوهية التي مرجعها إلى الحياة والقيومية، فالحي من له الحياة العظيمة الكاملة المستلزمة لجميع الصفات التي لا تتم ولا تكتم ولا تكمل الحياة إلا بها، كالسمع والبصر والقدرة والقوة والعظمة والبقاء والدوام والعز الذي لا يرام، القيوم الذي قام بنفسه فاستغنى عن جميع مخلوقاته، وقام بغيره فافتقرت إليه جميع مخلوقاته في الإيجاد والإعداد والإمداد، فهو الذي قام بتدبير الخلائق وتصريفهم تدبيرا للأجسام والقلوب والأرواح. نزل عليك ومن قيامه تعالى بعباده ورحمته بهم أن نزل على رسوله صلى الله عليه وسلم الكتاب الذي هو أجل الكتب وأعظمها، المشتمل على الحق في إخباره وأوامره ونواهيه، فما أخبر به صدق وما حكم به فهو العادل، وأنزله بالحق ليقوم الخلق بعبادة ربهم ويتعلموا كتابه، مصدقا لما بين يديه من الكتب السابقة كالتوراة والإنجيل. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. غلط خطأ، خير إن شاء الله. ألف لام ميم das sind بارك الله فيكم Buchstaben. Das sind Buchstaben, die wir am Anfang der manchen Suren im Koran haben. Und diese Buchstaben sind 14. 14 Buchstaben, die kommen am Anfang mancher Suren im Koran, wie zum Beispiel Alif, Lam, Mim oder Alif, Lam, Ra, Ta,
ha, kaf, ha, ya, ein, sad, ta, sin, mim, kaf, nun. Das sind Buchstaben. Was das bedeutet genau? Wie erklären wir das genau? Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala hat uns hier keine Erklärung gegeben. Deshalb wir sagen Allahu a'lam. Es gibt ca. 36 oder mehr Aussagen diesbezüglich oder Meinungen. Aber das können wir nicht bestätigen, weil wir da genau Beweise haben müssen. Deshalb, barakallahu fikum, bleiben wir bei dieser Aussage. Alif, Lam, Mim sind Buchstaben der arabischen Sprache, die vereinzelt am Anfang von manchen Suren im Koran kommen. Und was das genau bedeutet, Allahu alam. Manche Gelehrten sagen, das ist eine Art Herausforderung. Hier sind die arabischen Buchstaben, bringt so ein Koran wie dieser Koran. Und da können sie nicht. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Aufpassen, barakallahu fikum. Der sagt hier in dieser Tafsir, der sagt, es gibt keinen Gott außer ihm. Ich bin nicht dieser Meinung. Ich bin nicht dafür, dass man Ilah mit Gott übersetzt. Rabb mit Gott, ja. Aber Ilah mit Gott, nein. Ich sage, Ilah hat eine andere Bedeutung in diesem Zusammenhang. Und so, barakallahu fikum, lieber, dass man sagt, es gibt keinen Anbetungswürdigen außer ihm, dass man ihn allein einzig anbetet, subhanahu wa ta'ala. Dem Lebendigen, sein Leben ist vollkommen und das ähnelt nicht unser Leben. Sein Leben ist das volle Leben, dieses Leben hat dazu, ist verbunden mit seiner Fähigkeit, mit seinem Können, mit seiner Macht, mit seinem Sehen, mit seinem Hören, mit seinem Wissen, subhanahu wa ta'ala. Wenn er nicht lebendig wäre, wenn er nicht am Leben wäre, dann würden wir Götzen anbeten, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Sein Leben ist für sich und der braucht keine Unterstützung oder der braucht niemanden, der ihm dieses Leben schenkt. Er schenkt Leben und alle brauchen ihn und er braucht niemanden, deshalb er ist auch der Beständige. Das bedeutet, von ihm hängt alles ab, aber er ist unabhängig und er plant alles und er braucht, niemand kann seine Macht widerstehen und niemand kann über ihn bestimmen. Er bestimmt über alles, subhanahu wa ta'ala. Was hat er gemacht, subhanahu wa ta'ala? Er hat dir das Buch, das ist der Koran, mit Wahrheit offenbart. Dieser Koran bestätigt die anderen Offenbarungen, die davor waren. Wie? Tora, was Musa a.s. bekommen hat, und Evangelium, was Isa a.s. bekommen hat. Das heißt, der Koran beinhaltet Tora und Evangelium zusammen in sich. Und der Koran, sozusagen, barakallahu fikum, annulliert und abrogiert die Bücher, die davor waren. Weil Allah subhanahu wa ta'ala dieses Buch als letztes Buch herabgesandt hat und der Prophet sallallahu alaihi wa sallam ist der letzte Prophet. Und deshalb, wir bestätigen alle anderen Bücher, die vor uns waren, und wir bestätigen alle Propheten, aber das ist, barakallahu fikum, das Endgültige, was Allah subhanahu wa ta'ala herabgesandt hat. Dieses Buch ist dafür, dass die Leute recht geleitet werden und dass sie natürlich die Religion praktizieren. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns annehmen. Nochmal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله
نزل عليك الكتاب بالحق نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل وأنزل التوراة والإنجيل Versucht mal, Barakallahu fikum, diese Ayat bis zum nächsten Mal auswendig zu lernen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns annehmen. حاولوا أن تحفظوا هذه الآيات غيبا للمرة القادمة. الآن نقرأ من سورة الرحمن. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Jetzt lesen wir von سورة الرحمن. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. ثلاثة عشر وصلنا. نعيد ولا وصلنا لهناك. طيب. Wir haben nicht so viel Zeit, ich habe so viel jetzt genommen. Deshalb werden wir die neuen Ayat nehmen und das nächste Mal lesen wir von Anfang, bi'ithni ta'ala. A'udhu billahi al-sami'i al-alimi min al-shaytani al-rajim. Die Ayat 14, barakallahu fikum, die Ayat 14. Khalaqal insan. من صلصال كالفخار خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان وخلق من مارج من نار من مارج من نار يا أخوة نحن لما أحيانا أقرأ الكلمات واحدة واحدة باعتبار في عندنا أخوة أخوات ما يستطيعوا يقرأوا القرآن فحتى يستطيعوا يتابعوا فالمشكلة أحيانا أنه تقف على الكلمة ولكن نسأل الله العافية السلام وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب رب المغربين رب المشرقين ورب المغربين ما تقولوا مغربين يعني ما تقولوا مغ هكذا رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان
مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان بينهما برزخ لا يبغيان بينهما برزخ لا يبغيان بينهما فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فننفق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن علم القرآن علم القرآن الرحمن الرحمن علم القرآن علم القرآن أنا أقرأ بعدين أقرأ بالألماني ما تعيد وراي. Ich lese auf Arabisch, dann sage ich auf Deutsch, ihr braucht nicht danach. Ar-Rahman, Ar-Rahman, der Al-Erbarmer. Allama al-Qur'an, Allama al-Qur'an, hat den Koran gelehrt. Khalaq al-Insan, Khalaq al-Insan, er hat den Menschen erschaffen. علمه البيان علمه البيان Er hat ihn die klare Darlegung gelehrt. الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان Die Sonne und der Mond laufen nach Berechnung. والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر Die stilllosen Pflanzen und die Bäume werfen sich nieder. Den Himmel hat er emporgehoben und die Waage aufgestellt. ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان damit ihr beim Wägen nicht das Maß überschreitet وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا Und messt das Gewicht in Gerechtigkeit und gebt beim Wägen nicht weniger. Und die وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ Und die Erde hat für die Geschöpfe angelegt. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة Auf ihr gibt es Früchte, Palmen mit Fruchthüllen. وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالْرَيْحَانِ وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالْرَيْحَانِ وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالْرَيْحَانِ وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالْرَيْحَانِ Und Korn mit Halmen. Und duftende Pflanzen. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ
welche der Wohltaten eures Herrn wollt ihr beide denn leugnen? Das heißt, Djinn und Menschen. خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق الإنسان من صلصال كالفخار Er hat den Menschen aus trockenem Ton wie Töpferware erschaffen. وخلق الجان من مارج من نار hat die Djinn aus einer unruhigen Feuerflamme erschaffen. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Welche der Wohltaten eures Herrn wollt ihr beide denn leugnen? Rabbul Mashriqayn wa Rabbul Maghribayn. Rabbul Mashriqayn wa Rabbul Maghribayn. Er ist der Herr der beiden Osten und der Herr der beiden Westen. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَّا يَبْغِيَانِ بَيْنَهُمَا Er hat den beiden Meeren freien Lauf gelassen. Sie treffen aufeinander. Zwischen ihnen ist aber ein trennendes Hindernis, dass sie ihre Grenzen nicht überschreiten. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns festigen. Ja, barakallahu fikum, ma ajmal an yajlis al-insan wa an yadhkur Allah subhanahu wa ta'ala. An taqra al-Qur'an wa an tatama'an fihi wa an ta'i wa tafham ma taqra. Hada min aham an-ni'am ala al-insan, barakallahu fikum. والحمد لله رب العالمين أن نجلس هنا وأن نذكر الله سبحانه وتعالى في بلد يسوده الكفر في بلد يسوده الشرك وفي بلد اتبع فيه الناس الشهوات والشبهات فهذه نعمة عظيمة فلا نكذب بآلاء ربنا شيئا وإنما نحمد الله سبحانه وتعالى على آلائه على نعمه سبحانه وتعالى وهذه نعمة عظيمة فبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا وأسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل منا جميعا ويرزقنا الإخلاص بارك الله فيكم es ist so schön dass man Allah سبحانه وتعالى erwähnt dass man Koran liest und dass man sozusagen den Koran liest versteht was man liest und dass man das dass man diese Einsicht bekommt was man hier diese Ayat anbetrifft und was diese Ayat bedeuten das ist eine große Gabe und Allah سبحانه وتعالى sagt فَبِأَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ das wird wollt ihr etwa leugnen wollt ihr etwa die Djinn und die Menschen wollt ihr leugnen was er euch von Gaben gegeben hat nein wir leugnen das nicht sondern wir bestätigen das und wir sind dankbar dass Allah سبحانه وتعالى uns die Möglichkeit gegeben hat dass wir Allah سبحانه وتعالى erwähnen können und dass wir den Koran lesen können und dass wir den Koran lernen und nicht vergessen, wenn wir sitzen und Allah subhanahu wa ta'ala erwähnen, dann ist das eine große Gabe und es könnte sein, dass diese Sitzung der Grund wäre, dass Allah subhanahu wa ta'ala uns verzeiht und vergibt und dass Allah subhanahu wa ta'ala uns schreibt von den Leuten, die ins Paradies kommen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns verzeihen, vergeben, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen und möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns annehmen, uns Ikhlas شنكن بارك الله فيكم جزاك الله خيرا الدرس انتهى الذي يريد يذهب يذهب والذي يريد يبقى يبقى سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك der Unterricht ist beendet derjenige der bleiben möchte hier in der Moschee bitte schön derjenige der gehen möchte bitte schön die Brüder und Schwestern im Internet ihr habt die Möglichkeit einige Fragen zu stellen
Morgen ist Wochenende, haben wir keinen Unterricht. Wenn wir auch ein bisschen mehr machen, kein Problem. Aber wir versuchen, Barakallahu fikum sozusagen, nicht so lang zu machen. Barakallahu fikum, zakumullahu khair. Alaikum salam. Fragen. فيك بارك الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الذي عنده سؤال يتفضل هنا تفضل شيخ الحث يكون فيه همس وشده الهمس ما بيطلع خاصه بالحرف الساكن الهمس الشده بتبقي على الهمس يعني شده فيها انقطاع الصوت والهمس هو جريان النفس ايه فانت لما تخرج الصوت بدك يعني بدك تحاول ان تأتي ما تطلع نفس ولكن الصوت يبقى شيء منه فتطغى الشدة. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والنخل ذات الأكمام غلط هيك؟ عم تطلع همس كثير؟ أكمام يعني جيد ما في مشكلة ولا لازم واحد ما يطلع أبدا. لا لا شوي معلش ولكن مو كثير طبعا هي مسألة مشافهة يعني يمكن عند شيخ يقول لك جيد وشيخ يقول لك ترى أنا لست عالما يعني في التجويد حتى نحن على باب الله مثل ما يقولوا نسأل الله العافية والسلام ولكن شوي شوي سدد وقارب خير إن شاء الله. نعم. طيب. Wir werden das heute so machen, dass die dass man, ich bitte die Schwester, die Brüder und Schwestern darum, dass sie nicht übertreiben in Fragen stellen. Meine, dass man 20 Fragen stellt und 10 Fragen stellt. Ich bin nicht hier, ich meine, wir sollten ein bisschen Barakallahu fikum vorsichtig sein mit Fragerei. Das wird nicht übertreiben. Das wird ein paar Fragen okay für die Person, aber nicht jede Sache, was im Kopf ist, dann stellt man. Und wir lassen andere Barakallahu fikum sagen nachher, dass sie auch ihre Fragen stellen, wenn sie Fragen haben. Und die Regel bei uns ist so, wenn ich etwas weiß, dann antworte ich. Wenn ich etwas nicht weiß, dann antworte ich nicht. Und man sollte immer vorsichtig sein. Bei Fragen, die Fragen sind immer mit Ida, das wird wenn, das stimmt, was man sagt. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewachen. In letzter Zeit sehe ich den Takfir sehr verbreitet. Wie ist das Urteil hierüber? Ich habe ein Video gesehen von jemand auf Sheikh al-Albani Takfir, wo jemand auf Sheikh al-Albani Takfir macht. Übrigens, dass du sagst, in der letzten Zeit, das war immer so gewesen. Umgekehrt, ich sehe in der letzten Zeit, dass diese Takfir-Geschichte weniger geworden ist und nicht viel. Aber ich weiß nicht jetzt, wie alt du bist und in welchen Kreisen du bist. Deshalb denkst du so. Aber was ich weiß, Takfir-Thema ist weniger geworden unter den Muslimen als vor ein paar Jahren. Ich meine, vor ein paar Jahren war das schlimmer. War das schlimmer, dieses Thema.
Und dass einige Leute Sheikh al-Albani vom Islam ausgeschlossen haben oder dass sie anderen Schuch vom Islam ausschließen. Na, du hast zum Beispiel diese Gruppe al-Ahbash, die sagen, Ibn Taymiyyah ist Kafir, die sagen, Ibn al-Qayyim ist Kafir, die sagen, alle Gelehrten in unserer Zeit, die sagen, die sind keine Muslime. Die reden schlecht über, zum Teil, nicht alles, über Aisha oder über Muawiyah. Und über einige von Sahaba, radhiyallahu alayhim. Und wenn du ihnen sagst, Al-Shafi'i sagte, Imam Malik sagt und so weiter, die verleugnen alles. Und wir haben so, zum Beispiel von diesen Ahbash zum Beispiel, einer, ich habe ihm gesagt, ja, der Prophet s.a.w. sagt das. Der sagte, wenn der Prophet das sagt, dann ist er selber Kafir. Der hat den Propheten vom Islam ausgeschlossen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala so wahren. Und es gab auch noch ein Takfiri einmal, in unseren Unterrichten, ich habe ihm gesagt, Allah sagte dem Propheten, Lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Der sagt, ja, wenn das so ist, dann ist der Prophet kein Muslim. Deshalb möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Deshalb, barakallahu fikum, sagt Allah, wann fängt das an, dieses Thema? Wenn man frustriert ist von der Gesellschaft, wenn man frustriert ist von den Gelehrten, dass man denkt, die sagen nicht, die reden nicht. Und wenn man persönliche Probleme hat, wenn man keine Perspektive hat und wenn man extrem ist, dann wirklich geht man von Extremen zu den anderen Extremen, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Und ich empfehle dir, dass du einige Videos von uns siehst, über Takfir-Thema und die Warnung vor Takfir und solche Themen. Deshalb auch die Leute, die das machen, meistens, und ich sage ganz ehrlich, meistens findest du, dass diese Leute von diesen Weg genommen haben, von einigen, die, wal'iyadu billah, Verbindungen zu Sicherheit, Behörden und zu diesen Leuten haben. Nicht alle, ich sage nicht alle, aber leider, das ist der Fall. Das ist der Fall. Ich erzähle euch etwas, damit ihr aufpasst. Wir haben in Syrien, als man beten wollte, ich war einmal bei Sheikh ja, Entschuldigung. Okay. طيب المدسة تبعي كويسة؟ خير شوي ارفع هون بعد من هون تمام لا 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 خلاص اي نعم ايش فاه مال باي شيخ عبد القادر الارناؤوط رحمه الله تعالى und in der Nähe gab es ein Masjid, das heißt Masjid al-Hassan. Barakallahu fikum. Und dann gab es auch einige Brüder, ich denke, die waren Bosnier oder die waren Albaner, ich weiß nicht genau, auf jeden Fall, dann kamen sie dazu und ich saß bei Sheikh Abdul Qadir, ich habe mit ihm ein bisschen gesprochen, der hatte mich gefragt nach den Schiuch, die ich kenne und sowas und dann habe ich ihm ein paar Fragen gestellt, subhanallah, und da sind wir rausgegangen von ihm, wir wollten beten und wir waren in der Moschee. Als wir reingekommen sind, dann stand ein Mann und ja, Latif, wie er diese Brüder beschimpft hat. Ich meine, man sah auch, man hat gesehen, dass sie kein Syrer sind mit ihren Börten und so weiter. Und dann hat er angefangen, ihr Wahhabiten, möge Allah euch verdammen, möge Allah, ihr habt die Religion kaputt gemacht und so weiter. Und die sind Leute, die kommen, die lernen Koran und die lernen Sunna. Die haben mit diesen Themen nichts zu tun. Und ich könnte nicht mehr. Ich wollte reden. Dann hat ein Bruder von ihnen meine Hand genommen. Der hat meine Hand genommen und der hat mir gesagt, so, guck. Ich habe so geguckt, barakallahu fikum, die Autos von Sicherheitsbehörden, die ist Peugeot 405, ist bekannt in Syrien, Peugeot 405. Die waren schon draußen. Dann hat der Bruder mir gesagt, der hat gesagt, schau mal, dieser Mann, der macht das jedes Mal so. Wenn jemand reinkommt, dann redet er etwas oder der schimpft über Regierung oder der schimpft mit den Leuten. Und wenn jemand nur ein Wort sagt, dann kommen die Sicherheitsdienste und die nehmen ihn mit. Deshalb, diese Geschichte, so könnte man sagen, was hat jetzt mit dem Thema?
Das ist eine Methode, dass einige Leute über bestimmte Themen reden und dann wollen die anderen sehen, dass wir Sicherheitsbehörden und so weiter. In den Moscheen in Syrien war das immer so, einer kommt und der stellt dir Fragen nach bestimmten Themen. Hier, Wallahi, bei uns gab es einen Mann, der kam einmal zu unserem Seminar hier und er hat angefangen, über solche Themen zu reden. Und Dschihad und das und das. Ich habe gesagt, deine Fragen, die sind keine Fragen von einem, der nach Wissen sucht, sondern deine Fragen sind von einem, der nur Informationen sammelt. Und so weiter und so fort. Am Ende, was war dieser Mann? Der war ein V-Mann. Und er hat ein Buch geschrieben und er hat zugegeben, dass er das war. Deshalb, ich sage nur, allgemein, die Leute, die zu Takfir aufrufen, viel aufrufen und das zwischen den Jugendlichen machen, die, da musst du aufpassen. Nicht alle, aber viele. Wallahu ta'ala ala wa alam. Das heißt, für mich ist die Sache so, barakallahu fikum. Ein Muslim, der fängt an, na, wenn ein Muslim oder ein junger Mann, Schiele oder Chile, خير إن شاء الله أعطيني لا لا ما تجسد أنت طيب نوما أن يونغ أمان أن يونغ أمان دي نبدأ الإسلام أن und er hat noch nicht viel Wissen über Islam. Der hat nicht Wissen über die Regeln im Islam. Was lässt diese Person nach 2, 3 Monaten oder 6 Monaten anfangen, die Muslime vom Islam auszuschließen? Hat diese Person das genug Wissen, um ein Sheikh wie Al-Albani vom Islam auszuschließen? Hat diese Person das Wissen von Koran und Sunna in diesen 3, 6 Monaten, dass er das macht? Nein, aber die Sache ist so wie Euphorie oder die Sache ist wie Rausch. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Und wie ich schon gesagt habe, wenn du jemanden hast, der dir das beibringt, zum Beispiel diese Ahbash, die sind, diese Gruppe Ahbasha, die sind von, mit syrischen Geheimdienst zusammen. Und die haben damals gefeiert Geburtstag von der Armee, von der syrischen Armee und so weiter und so fort. Diese Leute, die sagen ja, mach Takfir über die Schiuch. Oder andere Gruppe, die waren in Afghanistan, weil Sheikh Al-Albani kein Fatwa gemacht hat, dann haben sie angefangen von ihm Takfir. Deshalb die Köpfe, die machen das und diese armen Leute, die darunter sind, die haben nicht viel Wissen, durch die Unwissenheit machen das. Und deshalb ein Muslim, der Allah subhanahu wa ta'ala fürchtet oder dem Propheten sallallahu alaihi wa sallam folgt, wird niemals die Muslime vom Islam ausschließen. Und ein Muslim, der neu im Islam ist oder der kein Wissen hat, der wird tausendmal auf seine Zunge beißen und seine Hand vor seinem Mund tun, bevor er jemanden vom Islam ausschließt. Deshalb, barakallahu fikum, dieses Thema ist das Recht für Allah subhanahu wa ta'ala für seinen Propheten und nicht jeder redet über solche Themen und diese Themen sind wie Richterspruch, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Das ist jetzt weniger geworden, einfach. Aber leider werden wir das immer erleben, dass einige Leute andere vom Islam ausschließen, weil das Fitna ist, das ist Versuchung. Aber einer, der nach Wissen sucht und der das Wissen kennt und der ist nicht ein, sage ich jetzt, Handspanne in Wissen, dann wird diese Person niemals die Leute vom Islam ausschließen. Obwohl einige können vom Islam ausgeschlossen werden. Aber إذا تحققت شروط انتفت المانع تحقق شروط انتفت المانع das wird, wenn die Voraussetzungen da sind und wenn die Hindernisse nicht da sind und wenn Aufklärung geleistet wird, إقامة الحجة. Möge Allah uns bewachen. فلذلك قال بعض أهل العلم قال لا تكن شبرا في العلم قالوا العلم أشبار ثلاثة العلم آه
بارك الله فيكم. قال أهل العلم لا تكن أبا شبر في العلم. قال أبا شبر، من هو أبا شبر؟ قالوا العلم أشبار ثلاثة. في الشبر الأول إذا كان الإنسان تكبر، تكبر صار متكبر يفكر حاله شيء شغله، وهو لأنه ما عنده علم. فإذا صار في الشبر الثاني صار عنده قليل من التواضع. فإذا صار في الشبر الثالث صار هو عالم ولكن يقول أنا لا أعلم. فالذي يكون في الشبر الأول فهذا أكيد سينطلق منه، ستسمع منه كلام كثير، مثل أنه سيكفر المسلمين وسيكفر الناس، لا صلى الله عليه وسلم. يا أخوة، تكفير مسلم ليس أمرا سهلا، نسأل الله العافية والسلامة. الإمام مالك قال لو كان في هناك، لو هناك 99 قرينة على تكفير شخص وعندي دليل على عدم تكفيري لأخذ بذلك الدليل، رحمه الله تعالى. التكفير مسألة خطيرة، ولكن من يكفر الناس؟ شوف من يكفر الناس، هناك من الناس من يكفرون، نعم صحيح، ولكن بتحقق شروط وانتفاء موانع، وانتفاء عفوا موانع وإقامة حجة، هذا يكفر. أما إنسان عادي مسكين ما يعرف بعض المسائل أو ما قصدها، أو أنه يكفر العلماء مع أنه العالم إذا أخطأ واجتهد في مسألة أو تأول ما يكفر. والدليل على أن أهل العلم ما كفروا المعتزلة، ما كفروهم ولا كفروا الخوارج، إلا فئة قليلة منهم كفرت من قبل بعض أهل العلم. فذلك نسأل الله العافية والسلامة أيها الأخوة. ولكن أن يعلم الإنسان الناس التكفير لا حول ولا قوة. مثلا طائفة الأحباش هذه، وهي بإجماع علماء الأمة اليوم أنها طائفة منحرفة ضالة تتبع إلى المخابرات السورية، وكانت دائما مع المخابرات السورية، نسأل الله العافية والسلامة. مؤسسها يقول أنه كان مفتي وكذا، وهذا الكلام كله غير صحيح، نسأل الله العافية والسلامة. وهم يقولون أقوال لا يقولها لا الشافعية ولا في العقيدة الأشعرية. مثل هؤلاء يكفرون شيخ الإسلام تيمية، يكفرون ابن القيم، يكفرون ابن كثير، يكفرون علماء الأمة جميعا اليوم. يعني أي واحد سواء كان من التيارات المختلفة يكفرهم. فلذلك نبرأ إلى الله منهم ونبرأ إلى الله من تكفيرهم. وكذلك الجماعات التكفيرية الأخرى التي تدعي أنها جماعات سلفية، والسلفية براء من تكفير الناس، لأن السلف أعلم الناس بالحق وأرحم الناس بالخلق. انتبه، أعلم الناس بالحق وأرحمهم بالخلق. فلذلك الذين يتبعون منهج السلف هم أبعد الناس عن هذه القضايا، نسأل الله العافية والسلام. نعم خير. أنا قلت رفقاو يبزيس إيه أغال داف إيرن حجاب لوكا غتغاغن وندس كوبتو خسو بندن دس من أوبن إدفاس فون إيرن هاغن زيت ونفلايت أوخ إدفاس فون هالس. نين Nein, das ist nicht so, wie man hier sagt. Sie muss sich schon bedecken, aber diese Bedeckung ist nicht wie eine junge Frau. Das heißt nicht, dass sie ihren Hals zeigt oder Aura zeigt. A'udhu billah. Möge Allah subhanahu wa ta'ala bewahren. Eine Frau muss sich richtig bedecken. Aber eine ältere Frau, die خلاص, ich meine, die wird nicht mehr heiraten und so, die darf nicht jetzt ihre Arme bis hier zeigen und Hijab bis hier. Mittlerweile machen das junge Leute. Junge, was ist das für Hijab? Denkt ihr, dass Bedeckung nur Kopftuch ist? Das haben manche sagen, Kopftuch. Was? Kopftuch ist kein Hijab. Kopftuch ist nur Bedecken des Kopfes. Aber Hijab heißt, dass die Muslime sich von oben bis unten bedeckt, außer Gesicht und Hände. Auch die Füße müssen bedeckt sein. Und wenn die Frau so alt geworden ist und sie wird nicht mehr heiraten, aber ich denke in Deutschland über 60 heiraten noch die Frauen und die haben Freunde. Ja, die sind noch aktiv. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Das ist barakallahu fikum. Aber wirklich, wenn die Frau sage ich jetzt, so alt geworden ist, dass sie ein bisschen weniger macht wie die Frau. Zum Beispiel eine Frau sollte dreilagig oder zweilagig was tragen. Die trägt ein Lage zum Beispiel. Aber das heißt nicht Hals zeigen, Füße zeigen und das möge Allah subhanahu wa ta'ala bewahren. Ist die Dua nach Khitma authentisch, die in manchen Masahif gedruckt sind? Nein.
Es gibt kein Bittgebet nach der authentischen sozusagen Überlieferung, dass man Dua Khatm al-Quran macht. Das sind Leute, die Koran gelesen haben, dann haben sie Bittgebet gemacht, dann haben sie das geschrieben und die Leute haben das übernommen. Aber jetzt, dass wir sagen, das kommt von Propheten oder von Sahaba oder von Tabi'in, sowas haben wir nicht. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Muss man nach dem Duschen noch Wudu nehmen, um zu beten? Wenn du nur duschst, zum Beispiel, du hast Sport gemacht und dann hast du geduscht und du willst nachher beten, dann musst du Wudu nehmen. Aber wenn du dich wäschst, das bedeutet, wenn du Bad nimmst du dir, wie nach der Sunna, dann brauchst du nicht. Du machst erstmal Wudu und dann wäschst du dich. Dann kannst du nachher beten. Und das ist die Sache, Wallahu ta'ala ala wa ala. Wenn eine Person beide Geschlechtsmerkmale hat, kann es nach ihrem Gefühl gehen und entscheiden, welches Geschlecht sie hat? Nach dem Gefühl allein geht nicht, sondern da muss man das Medizinische betrachten und dann könnte man sozusagen nachgehen. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Muss man einen Khimar tragen oder geht auch zum Beispiel weite Hose, langes Oberteil, Hijab und lange Strickjacke? Barakallahu fikum, eine Frau muss natürlich, wenn sie, sage ich jetzt, wenn sie eine breite Hose trägt und die trägt zum Beispiel, oder sieht diese Hose wie Rock und da trägt sie etwas Oberteil wie diese pakistanische oder afghanische, wie sie das tragen, dann kein Problem, inshallah. Aber da soll sie sich richtig bedecken. Aber diese Art Bedeckung, was die, was wir bei vielen Leuten sehen mittlerweile, Hose oder Jeanshose und eine Jacke so bis hier und dann und Hijab, du siehst Hals und sowas, das ist kein Hijab sowieso. Ich meine, diese Frau, die bedeckt sich nicht. Und das sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, sie denken, dass sie sich bedecken, aber sie sind nicht bedeckt. Und das ist die Sache. Eine Wie so ein Stretch-Hose und dann oben ein Kopftuch. Das ist kein Hijab. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Diese Wörter sind nicht meine. Das sind im Koran und der Sunna, das sind die Gelehrten, die das gesagt haben, nicht ich. Ich bin nur sozusagen ein Vermittler zwischen dem und dem. Das ist alles. Deshalb möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. بارك الله فيك وزاك الله خيرا إلى القنيطرة المغربية في قنيطرة سورية أيضا وفي سوريا قنيطرتين عندكم قنيطرة كنت تبع الشواية ich habe mal gehört dass man in der Dua nicht um Geduld bitten soll, stimmt das? Doch. Du sollst Allah subhanahu wa ta'ala sagt, وَثَبِّتْ أَخْدَامَنَا. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass das eine der wichtigsten Eigenschaften ist für einen Muslim, ist Geduld zu zeigen. Deshalb, barakallahu fikum, man kann sagen, oh Allah, schenk mir Geduld. Warum nicht? Okay, خير. Sag, Allahumma barik. Sag Allahumma barik. Wenn man eine gebrochene Nase hat, darf man im Sitzen beten, um die Nase zu schützen? Ja, du kannst. Ist mit den beiden Meeren des Süßwasser und Salzwasser gemeint? Können Sie das bitte kurz erklären? Ja, Maraj al-Bahrain yaltaqiyan. Das bedeutet, es gibt zwei Meere, das ist süß und das ist Salz. Und die treffen sich, und obwohl sie zusammen sind, aber sie sind sozusagen getrennt voneinander. Und das hat Allah subhanahu wa ta'ala gemacht. Das haben wir übrigens im Koran, was die Leute erst vor ein paar hundert Jahren entdeckt haben. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Das hat natürlich mit dieser Osmose und mit Druckdifferenz und Diffusion und so weiter, barakallahu fikum, aber khair, inshallah. Ist es erlaubt, rohes Fleisch zu essen? Nein, rohes Fleisch darf man nicht essen. Außer
Leber und Milz von Tieren, die geschlachtet, islamisch geschlachtet sind, die halal sind. Wenn man nach Salat al-Istikhara im Dhikr liegen, einnickt bei Dhikr, liege ich wegen Schmerzen und kurz darauf aufwache, darf man Sunna beten oder nochmal Wudu zu nehmen. Wenn du schau mal, schlafen, es gibt vom Schlafen zwei Arten. Ein Schlaf, dass du wirklich die Verbindung, die Wahrnehmung zu deinen Äußeren verloren hast. Dann musst du danach dein Wudu nachholen. Neu Wudu machen, wenn du beten willst. Und ein Schlaf, du hast das nicht verloren. Das heißt, du bist noch dabei, aber du bist sozusagen wie in Zwischenschlaf. Das passiert zum Beispiel, du bist im Stehen und du schläfst so schnell oder Sekundenschlaf. Deshalb, da muss man lernen. Da muss man bestimmen, selber bestimmen. Stimmt es die Regel, wenn man gelebt hat, wird man sterben und so wie man gestorben ist, wird man vor Allah stehen? Die Regel ist, das ist Hadith. Das bedeutet, du wirst so aufstehen, wie du gestorben bist. Das heißt, warst du ein Sünder, dann wirst du vor Allah stehen als Sünder. Warst du guter, dann guter. Wallahu ta'ala ala wa alam. Darf man Muster beim Hijab tragen, wenn man in einem Land lebt, wo diese keine Fitna darstellt? Wenn das keine Fitna darstellt, ja. Stimmt es, wenn man oft Siwak benutzt, dass einem die Shahada am Schluss des Lebens leichter fällt zu sagen? Wallah, ich kenne sowas nicht, tut mir leid, ich höre das zum ersten Mal. Ich höre es zum ersten Mal, diese Sache, ich kenne das nicht. Ma ma'na Rabbul Mashriqayni wa Rabbul Maghribayn? Qala ta'ala Rabbul Mashriqi wal Maghrib. Wa qala ta'ala Rabbul Mashariqi wal Magharib. وقال تعالى رب المشرق ورب المغارب قال تعالى رب المشرقين ورب المغرب فما معنى هذه الكلمات في مشرق وفي مغرب للشمس فرب المشرق والمغرب أي رب الذي تطلع عليه الشمس من الشرق ورب الذي تطلع عليه من المغرب رب المشرقين والمغربين أن الشمس تشرق في الشتاء من مكان وفي الصيف من مكان وتغرب في الشتاء في مكان وفي الصيف في مكان فصاروا مشرقين ومغربين والمشارق والمغارب أنه لما الشمس تكون يعني من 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 مشرقها الشتوي إلى مشرقها الصيفي فإنها تمر بمشارق ومن هنا تمر بمغارب والله تعالى على وعلم قد يكون هذا وبعض أهل العلم قال المشارق والمغارب هي أنه كلها لله سبحانه وتعالى المشرقين والمغربين كلها لله سبحانه وتعالى والله تعالى على وأعلم. Interessant ist, بارك الله فيكم, die Ayah, der Herr von den beiden Osten und beiden Westen oder Sonnenaufgängen und Sonnenuntergängen. Was bedeutet das? Barakallahu fikum, passt auf. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Rabbul Mashriq wal Maghrib, der Herr vom Osten, der Herr vom Westen. Und er sagt, von beiden Osten, beiden Westen. Und er sagt, vielen Osten, vielen Westen oder vielen, der Herr von Osten, Aufgang, Westen, Untergang und so weiter. Das heißt, Barakallahu fikum, ins Allgemein, da sagen einige Gelehrten, die Sonne geht auf vom Osten und geht unten unter von Westen. Jetzt aber, das ist Ost und West, dann in Sommer hat die Sonne ein anderes Osten und ein anderes Westen. Deshalb sind das zwei. Winter, Sommer, Winter, Sommer. Und wenn die Sonne zwischen diesen Osten und Westen, sage ich jetzt, sich bewegt,
oder wandert, dann ist das viele. Und da werden die drei erwähnt. Und einige anderen Gelehrten sagen, Rabbul Mashriq wal Maghrib, Masharik wal Maghrib, das bedeutet alles, was sozusagen, alles, was im Reichtum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ist der Herr von allem. Und deshalb sagt man Mashriq wal Maghrib, das Wallahu ta'ala ala wa ala. Welche Konsequenzen hat es, wenn man Surat al-Baqarah und Ali Imran auswendig gelernt hat, aber nicht oft wiederholt und den Tafsir einigermaßen gelernt hat? Barakallahu fikum, al-Baqarah und Ali Imran, die kommen am letzten Tag. Die kommen am letzten Tag als zwei Wolken und die beflügeln die Person, die das gelernt hat. Und al-Baqarah und Ali Imran, die verhindern, dass die Person im Grab bestraft wird. Und al-Baqarah und Ali Imran, die werden für die Person am letzten Tag vier Sprache leisten. Vier Sprache. Und der Prophet s.a.w. sagte, al-Zahrawan. Und er sagt, ikra'u al-Zahrawain. Das bedeutet, das ist al-Baqarah und Ali Imran. Ja? Bei Ar-Rahman Sura, was wir gelesen haben, was soll das heißen? Al-Bayan. Allah hat klare Darlegung beigebracht. Al-Bayan, das bedeutet, dass man etwas richtig ausführlich erklärt, dass die andere Person keine Fragen mehr hat. Zum Beispiel, jemand bringt erklärt dir die Sache so perfekt, dass alles, was in deinen Kopf kommt, brauchst du nicht mehr zu fragen. Deshalb Al-Bayan kommt von deutlich erklären, von was klar ist. Was kann man gegen einen inneren Konflikt machen? Allah subhanahu wa ta'ala erwähnen, Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum, Allah subhanahu wa ta'ala erwähnen, das Schlechte ignorieren, was man hat. Gilt der Dhikr und die Dua als angenommen, wenn man Zunge und Lippen dabei nicht bewegt? Erstmal angenommen, wissen wir nicht, das weiß nur Allah subhanahu wa ta'ala. Aber wenn du so machst, im Innern, was sagst, das ist kein Bittgebet und das ist kein Dhikr. Das ist Dhikr im Herzen. Im Herzen ja, aber alles andere nicht. Was kann man gegen Probleme machen? Indem man zu Allah subhanahu wa ta'ala zurückkehrt, auf Allah subhanahu wa ta'ala vertraut, Allah subhanahu wa ta'ala erwähnt. Allah hat uns die Lösung gegeben. Aber wir haben keine Kraft vielleicht, oder wir vergessen viel, oder wir sind unwissend. Allah subhanahu wa ta'ala sagt, Ala bi dhikri Allahi tatma'innul qulub. Wahrlich, mit Erwähnen Allah subhanahu wa ta'ala werden die Herzen ruhig. Das ist die Regel im Leben. Das ist die Regel. Wenn du Allah erwähnst, wenn du dankbar bist, wenn du auf dem Weg bleibst, wenn du deine Religion lernst, wenn du die schlechten Gedanken ignorierst, dann wirst du ein schönes Leben führen. Aber jeder von uns macht sein Leben entweder, jeder von uns macht das Leben entweder schwer oder leicht. Und wenn man Verständnis hat, wenn man den Islam richtig versteht und wenn man den Islam richtig spürt, dann wird man ein normales Leben führen und ein schönes Leben führen, obwohl vielleicht die Person Probleme hat im Leben. Aber diese Probleme sind dafür, wenn du Allah fürchtest und wenn du den Islam praktizierst und du bekommst Probleme, das ist eine Prüfung, damit du bessere Stufe im Paradies bekommst. Wallahu alam. Hat es einen besonderen Grund, dass sie erst gegen 20 Uhr Isha beten? Ja, das hat einen besonderen Grund. Und zwar, damit die Leute sich versammeln und damit die Leute in die Moschee kommen. Weil wenn wir jetzt Isha im Winter, sage ich jetzt vor einem Monat, wann war Isha? Das war 17 Uhr und was? 17.30 Uhr, 35. Wer wird zu Isha-Gebet kommen 17.30 Uhr, 17.35 Uhr? Keiner. Die Leute haben Arbeit, die Leute haben hier, außer auf jeden Fall, ja, ja. Deshalb, barakallahu fikum, sagt Allah, die Sache ist klar. Das ist Nummer eins, damit die Leute kommen. Zweitens, der Prophet s.a.w. sagte, ich hätte Isha-Gebet verspätet bis Mitternacht. Aber wegen Kinder und Frauen und kranke Leute habe ich das gebetet. Deshalb, die Sunna ist bei Isha zu verspäten.
Und deshalb, ich finde das in Ordnung, dass man auch in anderen Moscheen das macht, damit die Leute kommen zum Gebet. Und in manchen Ländern, die machen das so, zum Beispiel, die Moscheen machen zum Beispiel, einer betet, sagen wir mal, 17 Uhr, das andere 17 Uhr 20, der andere 17 Uhr 30, der andere, so, dass sie lassen, dass die Leute, wenn man hier nicht schafft, dann geht man hier. Aber heute hier, möge Allah subhanahu wa ta'ala so wachen. Sind die Tiere auch die Diener von Allah? Alles ist Diener von Allah subhanahu wa ta'ala. Aber es gibt Diener, die Allah subhanahu wa ta'ala anbeten und Diener, die Allah subhanahu wa ta'ala nicht anbeten. Aber alles ist Diener und von Allah subhanahu wa ta'ala. Wie sieht es auch mit den heiligen drei Monaten? Ist es von der Sunna, in den drei Monaten vor Ramadan besonders viel Ibadah zu machen? Erstmal, die heiligen Monate sind nicht drei, die sind vier. Die sind vier. Und Ramadan und Schaban sind nicht dazu, sondern Rajab, Dhul-Qa'da, Dhul-Hijja, Muharram. Das sind die vier Monate, die heilig für uns sind. Aber heilig bedeutet Hurum. Du darfst in diesen Monaten eigentlich nicht kämpfen. Und du darfst in diesen Monaten, so wie alle anderen Monaten, keine Sünden begehen. Und natürlich in Dhul-Hijja gibt es die Pilgerreise, Al-Hajj. Und in Muharram, das wurde so genannt, Muharram, das war nicht kämpft. Und Rajab, in diesem Monat, ist es auch von diesen, aber es gibt keine speziellen Handlungen und keine spezielle Ibadat, gottesdienstliche Handlungen in Rajab. Das, was du machen kannst, ganz normal. Was? Wahr ist, wird Allah immer der Größte sein? Warum ist? Ich weiß, Allah ist natürlich der Größte und der Ewigste und Allah subhanahu wa ta'ala ist der Erste und Allah subhanahu wa ta'ala hat alles erschaffen, subhanahu wa ta'ala. Es gibt Leute, die davon überzeugt sind, andere, die sind nicht davon überzeugt. Jeder seins. Es gibt Paradies, es gibt Hölle. Und kein Zwang im Glauben. Darf man Bakterien malen oder ist es haram? Da ist ja, du kannst Bakterien malen, mach dir keinen Kopf, weil die, weil keiner weiß, wie sie, du kannst sie nicht sehen und die haben kein Gesicht wie unsere Gesichter und wie die anderen. Deshalb, wenn du so eine Bakterie malst, kein Problem. Wenn eine Frau betet, ihr Gewand ist etwa hoch, man sieht leicht die Füße, aber sie hat Socken und die Bedeckung ist islamisch korrekt, aber nicht so extrem. Bereit. Man erkennt Arme zum Beispiel. Es gibt gültig, Gebet ist gültig, aber das nächste Mal sollte ihr anders tun, indem sie etwas Weites anzieht und die Socken, ich meine, dass sie auch ein bisschen ihr Gewand, das bedeckt die Oberfläche von ihren Füßen. Die Oberfläche mindestens. Und wenn sie von unten Socken hat, kein Problem. Darf man ein gefälschtes Parfüm einer teuren Marke kaufen? Ach, sowieso, das ist gefälscht. Teuren Marke kostet 200 Euro und du kaufst das für 10. Ja, da bitte schön. Das ist gefälscht und du zahlst für gefälscht. Allah al-Musta'an. Darf man Musik hören? In unserer Religion darf man keine Musik zuhören. Wir müssen unterscheiden zwischen Hören und Zuhören. Du bist jetzt auf der Straße und jemand macht Musik nebenan. Das ist, und du zwangmäßig hörst du das. Das ist kein Problem. Du machst keine Sünde. Aber wenn du anfängst zuzuhören, wer ist das, wer, welcher Sänger, was ist dieses Lied und sowas, dann hier, die Musik, machst du eine Sünde. Allah ta'ala ala alam, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Darf man von Hamad Abdus Samad eine Meinung holen, weil er sorgt für eine gute Islamaufklärung? Allah yedik. Abdus Samad hängt. Natürlich wirst du Probleme im Leben haben und im Herzen und Konflikt im Herzen. Wenn du denkst, dass Hamad Abdus Samad Islam aufklärt, und Hamad Abdus Samad ist kein Muslim, ist ein richtiger
Kafir, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Und dieser Hamad Abdus Samad, der hat in der Kindheit, schwere Kindheit gehabt. Und der war hier in Deutschland, der war auch 2 Jahre in der Psychiatrie. Und weil er frustriert ist, deshalb ist er gegen Islam und gegen Muslime. Diese Person klärt auf, indem er sagt, du kannst Allah kritisieren und Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Prophet, er sagt, das ist Mörder und der ist das und das. Allah al-Musta'an, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Du musst Allah um Verzeihung, Vergebung bitten. Allah al-Musta'an. Hada din Allah subhanahu wa ta'ala. Rajul yusubb Allah yusubb al-Rasul, naskut, iskut? Iskut inti. Wahad yusubb Allah yusubb al-Rasul, naskut? لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دين الله سبحانه وتعالى هذا. الله المستعان. هذا يقول لك يتكلم على الإسلام بشكل جيد. نأخذ منه؟ ما يقول الله مسبفاغن. ما ديزا بيزون بشفت الله بشفت دم بروفيدن. دوفن فيا نيش داقيقن فساقن؟ Und والله ich war mit ihm in TV. Der hat keine Ahnung vom Islam. أقسم بالله العظيم. Nix vom Islam. Er und die anderen. Aber diese Leute, ich sage das nochmal, diese Leute, barakallahu fikum, zakumullah khairan, diese Seran Etesh, die kommen immer in TV und die reden immer über den Islam schlecht. Diese Seran Etesh, Najla Kelek, Cem Özdemir, diese Hamad Abdus Samad, Ahmed Mansur, die sind alle keine Muslime. Mit Konsens, wallah. Konsens, wenn man die Beweise kennt, dann wird man, jemand, der sagt dir, dieser Mansur sagt einmal, der sagt ja, warum darf ich Allah nicht kritisieren? Derjenige, der sagt, es gibt Hölle und Paradies und so weiter, das ist nicht mein Gott und das kann ich nicht erkennen. Und da kommt er, weil damit Geld verdient wird und er hetzt gegen den Islam. Ich erzähle euch etwas. Es gab eine Person, die in Semsembrunnen uriniert hat vor den Leuten. Und die Leute trinken davon. Der uriniert drin. Dann haben die Leute gesagt, möge Allah dich verdammen. Was tust du da? Der sagt, ich will bekannt werden. Ich will berühmt werden. Ist er berühmt geworden? Ja. Wir sagen bis heute, möge Allah denjenigen, der in Semsembrunnen uriniert hat, verdammen und verfluchen. Und das ist der. Deshalb, barakallahu fikum, manche Leute, die verkaufen alles, damit sie nur bekannt werden. Und am Ende, was bringt ihnen das? Ich hatte einmal so einen Vortrag hier bei uns im Rathaus. Dann stand einer, der hat gesagt, der Imam, was er sagt, ist falsch. Ich habe in Azhar 20 Jahre studiert. Ich habe gesagt, was habe ich falsch gesagt? Was habe ich falsch gesagt? Der sagt ja, man darf den Islam nicht verlassen nach den islamischen Regeln. Ich habe gesagt, welche Religion akzeptiert, dass ihre Anhänger die verlassen? Welche? Sag mir welche. Akzeptieren Juden oder Christen oder Buddhisten oder Hindus oder? Jeder sagt, das geht nicht in seiner Religion. Wisst ihr, warum er aufgestanden ist? Weil das war Vollpresse dabei, damit sie ihn interviewen. Nach dem Vortrag, sie sind zu ihm gegangen, weil die anderen, die haben nicht viel gesagt, nur er. Und dann haben sie das interessant gefunden. Einer, der sagt, ich bin Muslim. Und sowas. Ich hab nur Bittgebet gegen ihn gemacht. Ich habe gesagt, möge Allah subhanahu wa ta'ala diese Person, wenn er nicht vor Allah aufgestanden ist, nur damit er sich zeigt und Riya macht und sowas, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns die Wahrheit in ihm zeigt. Und Alhamdulillah, wir haben dann später das gesehen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala. Deshalb, barakallahu fikum, zakumullah khairan. Solche Leute, die beschmutzen den Islam. Und dass man über Hamad Abdus Samad sagt, Muslim, das ist ein Betrug, das ist eine Lüge. Das ist genau, wenn du sagen würdest, das ist so ungefähr, wenn du sagen würdest, der Shaitan wäre Muslim. Ist der Shaitan Muslim? Möge Allah uns bewahren. Herr, inshallah. Wenn die Sonne vom Westen aufgeht, sind die Tore der Reue geschlossen. Nimmt Allah dann trotzdem noch Bittgebete
an oder gibt es kein Vergeben mehr? Es gibt kein Vergeben mehr. Wenn die Sonne vom Westen aufgeht, dann gibt es keine Verzeihung und Vergebung mehr. Und dann gibt es kein auch, dass jemand sagt, oh Allah, verzeih mir, vergib mir, gibt es nicht mehr. Weil die Regel ist in unserer Religion, wenn die Ayat eintreffen, das bedeutet, wenn das, was Allah subhanahu wa ta'ala versprochen hat, wenn das eintrifft, dann gibt es keine Reue mehr. Das heißt, zum Beispiel die anderen Propheten, vor unserem Propheten, als sie den ihren Völkern gesagt haben, Allah wird euch bestrafen. Und dann kam die Strafe. Wenn man sagt, oh Allah, verzeih mir, gibt nicht mehr. Pharaon, als er im Ertrinken war, im Wasser, dann hat er gesagt, ich glaube an den Herren von Harun und von Musa. Ich glaube an den Herren, an den Volk Israel glaubt. Aber das wird von ihm nicht angenommen. Warum? Weil er gesehen hat, dass das die Sache vorbei ist. Und deshalb, wenn der Engel des Todes zu jemandem kommt und er sagt, jetzt, ich sage, Reue gibt es nicht mehr. Und wenn die Sonne vom Westen aufgeht, gibt es auch nicht mehr. Stimmt es, dass ein Muslim nicht für immer ins Höllenfeuer kommt, der die Shahada gesagt hat? Gesagt hat, nur nein. Wenn man die Shahada verinnerlicht hat, verstanden hat und danach gelebt hat, ja. Aber wenn man nur Shahada sagt und dann auf der anderen Seite sagt, ich glaube nicht an Koran, oder ich kritisiere den Propheten, oder ich beschimpfe den Islam, oder ich kritisiere Allah, dann nicht. Was Fragen fehlen nach oben? Uff, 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 uff. Wallah, ich war froh. Ich habe gedacht, wir sind fertig, oder? Trotzdem, wir werden fertig werden heute. Barakallahu fikum, zakumullah khairan, möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.